Soll ich ihn töten? Ich weiß drauf, nur zu weit weg, hör mich nicht an. stun Frag. Ich weiß nie. Ich weiß einfach mehr, was ich dann? Alter, fünf Schuss. Los. Oh, hol dich meinen Affen hier, Fotzen. Ich hab auch noch einen geworfen, sehr geil, wie viele Wilde hier hinten sind. Nein, das wollte ich gar nicht nachdenken, hey je. Okay. Noch nicht die Baume nehmen. Oh, Moni da hinten. Okay, ich mach. Start nach. Oh, wieder voller Affen, geil. Ich werf den ersten gleich. Okay. Okay. Ich helf dir, ich helf dir. Alles gut. Alles gut. Scheiße. Werf den Affen, werf den Affen, werf den Affen gleich. Das Ding ist, ich wollte dich gerade retten und du gehst drauf. Ich schieße drauf und jag mich selber in die Luft, weil ich diese Sprengkanne hatte. Okay. Okay.